Wie Sie sicherlich wissen, teste ich gerne Masken für Apnoeker. Ja, und heute ist dran die Philips, wie heißt sie? Das gut knapp schon mal ausgepackt, dann geht das besser. Die Philips Respironics True Blue oder so ähnlich. Ich kann nicht so gut Englisch, also True Blue. Das ist diese hier mit einer wunderbaren Beschreibung auf der Rückseite. Das heißt also, man kann anhand dieser Beschreibung gut damit zurechtkommen. Ich habe jetzt eine Woche damit geschlafen und muss sagen, diese Maske gehört mehr oder weniger zu meinen Favoriten. Ich komme nun einmal zum Detail dieser Maske. Was mir besonders gut gefällt, ist hier oben dieses Polster. Das heißt, das schmiegt sich der Stirne an, egal ob gerade, krumm, und ist sehr, sehr weich. Ganz besonders gefällt mir auch hier dieses. Das heißt, in der Nacht, wenn ich mich bewege, man sieht es hier, glaube ich, ganz gut, kann ich mich hin und her bewegen und die Maske geht einfach mit. Ich zeige die Maske noch einmal in der Detailansicht. Man sieht also, wie sich alles hier bewegt. Das heißt, im Schlaf habe ich genügend Freiheit. Muss ich abends dann mal auf Toilette, dann geht es ganz kurz diesen ab und schon schwupp kann es losgehen. Auch ein wichtiger Aspekt ist, dass die Maske sehr leicht zu reinigen ist, wie man sieht, und schon ist das Polster weg. Auch das ist ganz toll. Das heißt, hier in der Nacht kann kaum ein Luftaustritt, wir kennen das ja, wir haben ja dann diese Hautrötung, diese Augenrötung, wenn so ein bisschen Luft austritt. Und das ist bei mir in der ganzen Zeit nicht passiert. Das heißt, meine Nase schließt sich hier rum. Nun habe ich die Maske ganz auseinandergenommen oder viel und möchte Ihnen noch zeigen, hier wo der Luftaustritt ist. Und da muss ich mal ganz nahe gehen. Da sehen wir ganz, ganz viele kleine Pünktchen. Das heißt, ich habe diese Luftwirbelungen, wie ich sie früher hatte, die dann auch praktisch zum Auge gingen oder halt zum Bettnachbarn gingen. Die sind durch diese ganz, ganz kleinen vielen Pünktchen sind die vorbei. Da kommt der Schlauch rein und schwupp kann man in Ruhe schlafen. Abschließend komme ich nochmal auf diese mitgelieferte Kurzbeschreibung auf der Rückseite der Verpackung. Das heißt in 6 Bildern. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ach nein, in 8 Bilder. In 8 Bildern ist einfach beschrieben, wie man die Maske anwenden kann. Wem das alles noch nicht reicht, der kann ja in dem mitgelieferten Handbuch blättern und dort steht dann alles nochmals ganz genau beschrieben. Ich möchte und muss erwähnen, dass die heutigen Masken gegenüber den Anfängen 1994, wo ich zum Beispiel therapiert worden sind, wesentlich besser geworden sind. Und ich denke mal, wer die alten Masken von 94, 92 kennt, weiß, welchen fortschrittlichen Modelle, welchen Komfort wir haben. Und das ist einfach ein Dank an die Industrie, die für uns Apnoeker immer weiter ihre Dinge entwickelt. Abschließend möchte ich erwähnen, dass wir ja alle verschiedene Nasen haben, verschiedene Gesichter haben und ich sicherlich so eine Standardnase habe oder ein Standardgesicht habe, weil ich einfach mit vielen Masken von den Herstellern klarkomme und diese Maske zählt einfach mit in diese Serie rein, kann man bedenkenlos nehmen. Bedenkenlos nehmen heißt aber nicht, dass ich eine Empfehlung ausspreche, kann ich nicht, weil ich Udo Bertram mit diesem Standardgesicht die Maske ja getragen habe, mitgeschlafen habe. Und wir wissen, wir haben ja 100, 200 verschiedene Nasen-Gesichtsformen und der eine oder andere hat sicherlich Probleme damit. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen einen guten Schlaf.